Hallo, ich bin Jonas. Willkommen beim Nine Nah Tree Podcast. Heute werde ich das Buch zusammenfassen und besprechen. 5 Dinge, die Sterbende am meisten bereuen von Bronnie Ware ist ein Buch, das tief in die emotionalen und spirituellen Einsichten der letzten Lebenstage von Menschen eintaucht. Die Autorin, die als Palliativpflegerin gearbeitet hat, teilt wertvolle Lektionen, die sie von ihren Patienten gelernt hat. Ihre Erfahrungen laden dazu ein, das eigene Leben und die eigenen Prioritäten zu überdenken. Ware gibt uns einen ehrlichen Blick auf die am häufigsten geäußerten Bedauern von Sterbenden, womit sie den Lesern eine Chance bietet, ihre Entscheidungen zu reflektieren und möglicherweise das eigene Leben positiver zu gestalten. Ihre Erzählungen sind berührend und inspirierend und sie zeigen auf, wie wir aktiver, bewusster und freier leben könnten. Dieses Buch könnte ein lebensverändernder Ratgeber für all jene sein, die nach Sinn in ihrem Alltag suchen. Ich werde Ihnen die wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Buch mitteilen. Erstens. Ich wünschte, ich hätte den Mut gehabt, mein eigenes Leben zu leben. Einer der häufigsten Bedauern von Sterbenden ist, nicht den Mut gehabt zu haben, ein für sie authentisches und von eigenen Wünschen geprägtes Leben zu führen anstelle eines Fremdbestimmten. Viele Menschen lassen sich durch soziale Erwartungen und familiäre Verpflichtungen leiten, ohne ihre eigenen Träume zu verwirklichen. Ware beschreibt, wie dieser Mangel an authentischem Leben oft zu Unzufriedenheit und Bedauern am Lebensende führen kann. Von Kindheit an lernen wir, uns an gesellschaftliche Normen anzupassen. Doch Bronnie Ware ermutigt dazu, diese Ketten zu sprengen und ein Leben zu führen, das wirklich unserem Herzen entspricht. Ihre Schilderungen zeigen uns, dass es meist die nicht eingegangenen Risiken und die unversuchten Wege sind, die am Ende am meisten schmerzen. Zweitens. Ich wünschte, ich hätte nicht so viel gearbeitet. Ein weiteres großes Bedauern, das Ware von vielen Patienten hörte, war die Work-Life-Balance, die nie wirklich erreicht wurde. Insbesondere Männer drückten häufiger die Sorge aus, dass sie zu viel Zeit mit ihrer Karriere verbracht und dadurch wertvolle Zeit mit ihren Familien verpasst hätten. Die endlose Jagd nach beruflichem Erfolg und materiellem Wohlstand könnte langfristig dazu führen, dass uns die wichtigsten Momente und Beziehungen im Leben entgleiten. Ware verdeutlicht, dass viele zwar beruflich erfolgreich sind, jedoch privat erfüllungsarmen Erfahrungen gesammelt haben. Dieser Punkt bringt uns dazu, über unsere Prioritäten nachzudenken und auszubalancieren, was wirklich zählt. Menschliche Beziehungen, Erfahrungen und Erinnerungen anstelle von Karriere und Einkommen allein. Drittens. Ich wünschte, ich hätte den Mut gehabt, meine Gefühle auszudrücken. Die Angst davor, abgelehnt oder nicht verstanden zu werden, hindert viele Menschen daran, ihre wahren Gefühle auszudrücken, was laut Ware ein weiteres häufiges Bedauern von Sterbenden ist. Unterdrückte Gefühle führen nicht nur zu inneren Feindseligkeiten und Bitterkeit, sondern verhindern auch wahre zwischenmenschliche Nähe und tiefe Verbindungen. Indem wir unsere Unsicherheiten und Emotionen in uns vergraben, berauben wir uns selbst der Möglichkeit einer ehrlichen Kommunikation und authentischen Beziehungen. Ware illustriert, wie wichtig es ist, Verletzlichkeit zu zeigen und wahrhaftig zu sein. Durch das Teilen von Emotionen stärken wir nicht nur unsere Beziehungen, sondern erhalten auch ein Gefühl von Befreiung und Erleichterung, indem wir uns selbst treu bleiben. Viertens. Ich wünschte, ich hätte den Kontakt zu meinen Freunden gehalten. Freundschaften sind ein wesentlicher Bestandteil eines erfüllten Lebens, doch häufig vernachlässigen Menschen diese Beziehungen im alltäglichen Trubel. Ware zeigt auf, dass viele ihrer Patienten bedauerten, nicht mehr Kontakt mit alten Freunden gehalten zu haben. Berufliche Verpflichtungen, familiäre Verantwortung und der stressige Alltag führen oft dazu, dass Freundschaften auf der Prioritätenliste nach unten rutschen. Diese Vernachlässigung führt häufig zu einem Gefühl von Einsamkeit und Bedauern, wenn es zu spät ist. Ware betont, wie wichtig es ist, sich regelmäßig Zeit für Freundschaften zu nehmen und wertvolle Beziehungen zu pflegen. Der emotionale Rückhalt und die positiven Erinnerungen, die aus starken Freundschaften entstehen, bereichern unser Leben enorm, insbesondere in schweren Zeiten. Schließlich, ich wünschte, ich hätte mir erlaubt, glücklicher zu sein. Ein überraschend häufiges Bedauern ist, nicht erkannt zu haben,
dass Glücklichsein eine bewusste Entscheidung ist. Viele Menschen bleiben in alten Mustern und Gewohnheiten gefangen, die ihnen das Gefühl vermitteln, nicht ausbrechen zu können. Ware berichtet, dass viele ihrer Patienten erkannten, dass sie selbst dafür verantwortlich waren, Zufriedenheit und Freude in ihr Leben zu lassen. Die Vorstellung, dass wir unser eigenes Glück gestalten können, ermutigt uns, eingefahrene Gewohnheiten zu hinterfragen und Veränderungen zuzulassen, die uns Freude bringen. Die eigene innere Transformation ist der Schlüssel zu einem erfüllten Leben. Ware inspiriert uns, den inneren Frieden und die Zufriedenheit bewusst zu wählen, anstatt im Sumpf von Angst und Unsicherheit zu verharren. Zusammenfassend: Dieses Buch richtet sich an alle, die auf der Suche nach Sinn und Erfüllung in ihrem Leben sind. Es bietet uns die einmalige Möglichkeit, aus den Lebensgeschichten anderer zu lernen und unsere eigenen Entscheidungen und Prioritäten zu reflektieren. Bronnie Ware zeigt uns, dass es nie zu spät ist, sein Leben zu ändern und das eigene Glück und die Beziehungen zu den Mitmenschen in den Mittelpunkt zu rücken. Für Personen, die in einer schnellen und materialistisch geprägten Gesellschaft leben, stellt das Buch eine wertvolle Anleitung dar, sich auf das Wesentliche zu konzentrieren: Selbstverwirklichung, Liebe und Freundschaft. Es lädt uns ein, unser eigenes Lebensskript zu überdenken und mutig Entscheidungen zu treffen, die unser Leben bereichern. Durch die Einsichten, die Ware teilt, erkennen wir, wie wichtig es ist, authentisch zu leben und unsere eigenen Träume zu verfolgen. Diese Perspektive kann dazu führen, dass wir eine tiefere Zufriedenheit und ein erfüllteres Leben erlangen. Eine solche Reflexion bietet nicht nur eine Grundlage für inneres Wachstum, sondern auch die Möglichkeit, das Leben in seiner vollen Pracht und seinen Herausforderungen zu umarmen. Wer bereit ist, innere Veränderungen anzustoßen, findet in diesem Buch einen treuen Begleiter für den Weg zu einem bedeutungsvollen Leben. Wenn Sie unterstützen möchten, Bronnie Ware, können Sie das Buch über den Amazon-Link kaufen, den ich in der Podcast-Beschreibung angegeben habe. Lassen Sie mich nach dem Lesen des Buches wissen, was Sie davon halten, und teilen Sie Ihre Gedanken mit. Bis bald.